Hallo, ich bin Jonas. Willkommen beim Nine Nah Tree Podcast. Heute werde ich das Buch zusammenfassen und besprechen. Psychologie für Anfänger ist ein einführendes Werk von William Kaiser, das Menschen, die sich für die Grundzüge der Psychologie interessieren, einen umfassenden Überblick über die psychologischen Prozesse und Effekte bietet. In einer Welt, die von ständigen Interaktionen und Beziehungen geprägt ist das Verständnis psychologischer Prinzipien für den persönlichen und sozialen Erfolg unerlässlich. Dieses Buch richtet sich an all jene, die ein Grundwissen über Psychologie erwerben möchten, um besser nachvollziehen zu können, wie Menschen denken, fühlen und handeln. Der Autor, William Kaiser, präsentiert die Inhalte auf verständliche Weise und beleuchtet dabei sowohl die theoretischen Grundlagen als auch praktische Anwendungen psychologischer Prinzipien. Ein besonderer Fokus liegt auf den psychologischen Effekten, die oft unbewusst unser Verhalten und unsere Entscheidungen beeinflussen. Durch anschauliche Beispiele und einfache Erklärungen wird es den Lesern leicht gemacht, die komplexe Materie der Psychologie zu erlernen und im Alltag anzuwenden. Das Buch ist somit nicht nur für Anfänger geeignet, sondern auch für alle, die ihre zwischenmenschlichen Fähigkeiten verbessern und ein besseres Verständnis für menschliches Verhalten entwickeln möchten. Ich werde Ihnen die wichtigsten Erkenntnisse aus diesem Buch mitteilen. Erstens. Die Grundlagen der Psychologie. Die Grundlagen der Psychologie bilden das Fundament für jegliches psychologisches Wissen. In diesem Kapitel wird erklärt, was Psychologie ist, warum sie wichtig ist und wie sie als Wissenschaft funktioniert. Die Leser erfahren, dass Psychologie nicht nur die Studie von psychischen Erkrankungen ist, sondern weit darüber hinausgeht. Es werden verschiedene Bereiche der Psychologie vorgestellt, wie die kognitive Psychologie, die Entwicklungspsychologie und die Sozialpsychologie. Dabei liegt der Fokus auf den grundlegenden Theorien und Konzepten, die das menschliche Verhalten beeinflussen. Das Kapitel behandelt auch die Bedeutung von Forschung und empirischen Studien in der Psychologie und gibt einen Überblick darüber, wie psychologische Tests und Experimente durchgeführt werden. Am Ende des Kapitels sollen die Leser ein solides Verständnis der grundlegenden Prinzipien der Psychologie haben und erkennen, wie diese Konzepte im Alltag anwendbar sind. Zweitens. Manipulationstechniken verstehen. Manipulation ist ein zentrales Thema in der Psychologie und in diesem Abschnitt des Buches wird erörtert, was Manipulation ist und welche Techniken sie beinhaltet. Die Leser lernen, dass Manipulation nicht immer negativ ist. Sie kann auch in positiven Kontexten stattfinden, wie beim Überzeugen oder Motivieren von Menschen. William Kaiser stellt verschiedene Manipulationstechniken vor, indem er psychologische Prinzipien wie Autorität, soziale Beweise, Knappheit und Gegenseitigkeit erläutert. Jeder dieser psychologischen Mechanismen wird mit Beispielen aus dem Alltag veranschaulicht, sodass die Leser die Techniken besser verstehen und kritisch hinterfragen können. Zudem wird diskutiert, wie Menschen sich gegen Manipulation schützen können, welche ethischen Fragen damit einhergehen und welche Rolle das Bewusstsein über eigene Emotionen und Motive spielt. Dieses Kapitel ermutigt die Leser, ihre eigenen Manipulationsfähigkeiten zu reflektieren und verantwortungsbewusst einzusetzen. Drittens. Psychologische Effekte im Alltag. Ein weiterer wichtiger Aspekt des Buches sind die psychologischen Effekte, die unbewusst unser Verhalten beeinflussen. In diesem Teil erfahren die Leser von 40 verschiedenen psychologischen Effekten, die sie im Alltag beobachten können. Dazu zählen der Halo-Effekt, die Dunning-Kruger-Effekte, der Placebo-Effekt und viele weitere. William Kaiser gibt eine detaillierte Erklärung jedes Effekts, inklusive der zugrunde liegenden Psychologie und echten Fallbeispielen. Die Leser lernen, wie diese Effekte in Bildung, Werbung, persönlichen Beziehungen und Entscheidungsfindung wirken. Dieses Wissen ist besonders wertvoll, da die Leser in der Lage sein werden, die vielen subtilen einstürzenden Faktoren, die ihr Verhalten lenken, zu erkennen und kritisch zu hinterfragen. Außerdem wird die Bedeutung des Kontextes und der psychologischen Rahmenbedingungen diskutiert, die einen Einfluss auf die Wahrnehmung und Interpretation von Informationen haben. Viertens. Der Einfluss von Emotionen auf Entscheidungen. Emotionen spielen eine entscheidende Rolle bei der Entscheidungsfindung
Und in diesem Abschnitt wird untersucht, wie Gefühle unser Urteilsvermögen beeinflussen. Die Leser erfahren, welche Rolle Emotionen in der kognitiven Verarbeitung spielen und wie sie unser Verhalten leiten. Es wird erklärt, dass Menschen oft nicht nur rational entscheiden, sondern stark von emotionalen Faktoren geprägt sind. William Kaiser bietet Einblicke in emotionale Intelligenz und zeigt, wie sie in der täglichen Entscheidungsfindung genutzt werden kann. Leser lernen Techniken zur Regulierung ihrer eigenen Emotionen und Strategien, um emotionale Einflüsse zu erkennen, die aus externen Quellen kommen. Das Kapitel ermutigt die Leser, sowohl emotionalen als auch rationale Aspekte ihrer Entscheidungen zu berücksichtigen, was zu bewussteren und reflektierteren Handlungen führt. Schließlich soziale Psychologie und ihre Auswirkungen. Die soziale Psychologie ist ein faszinierender Bereich, der untersucht, wie das Verhalten von Individuen durch soziale Interaktionen beeinflusst wird. In diesem Kapitel wird beleuchtet, wie Gruppendynamiken, soziale Normen und Rollen unser Verhalten und unsere Einstellungen prägen. William Kaiser erläutert Konzepte wie Konformität, Gruppenpolarisierung und den Einfluss von Vorurteilen und Diskriminierung. Durch praktische Beispiele und Studien werden die Leser dazu angeregt, ihre eigenen Erfahrungen in Bezug auf den sozialen Einfluss zu reflektieren. Außerdem wird diskutiert, wie das Verständnis dieser sozialen Prozesse dazu beitragen kann, ein besseres Verständnis für zwischenmenschliche Beziehungen zu entwickeln und effektiver in Gruppen zu interagieren. Dieses Wissen ist für jeden von Vorteil, der beruflich oder privat in sozialen Kontexten agiert. Zusammenfassend: Psychologie für Anfänger ist ein unschätzbares Werk für alle, die das komplexe Feld der Psychologie erkunden möchten, sei es aus persönlichem Interesse oder beruflichen Gründen. Das Buch bietet eine solide Grundlage für das Verständnis menschlichen Verhaltens und vermittelt wertvolle Einsichten, die in der heutigen Arbeitswelt und im sozialen Leben von großer Bedeutung sind. Leser, die sich mit den Themen Kommunikation, Einflussnahme und Entscheidungsfindung auseinandersetzen wollen, werden besonders von den Inhalten profitieren. Indem sie die psychologischen Prinzipien, die täglich um uns herum wirken, kennenlernen, können sie ihre eigenen Verhaltensweisen reflektieren und gegebenenfalls anpassen. Die Konzepte der Manipulation, die Untersuchung psychologischer Effekte und die Erkenntnis der Rolle von Emotionen bei Entscheidungen bieten praktische Werkzeuge, die im Alltag angewendet werden können. Egal, ob Sie studieren, im Beruf stehen oder einfach nur Ihr persönliches Wachstum fördern möchten. Dieses Buch wird Ihnen helfen, mit mehr Verständnis und Empathie auf andere Menschen zuzugehen und Ihre eigenen sozialen Fähigkeiten zu verbessern. Die Lektüre ist somit nicht nur informativ, sondern auch transformativ. Wenn Sie unterstützen möchten, William Kaiser, können Sie das Buch über den Amazon-Link kaufen, den ich in der Podcast-Beschreibung angegeben habe. Lassen Sie mich nach dem Lesen des Buches wissen, was Sie davon halten, und teilen Sie Ihre Gedanken mit. Bis bald.